das gesehen? Der hat gerade Wasser getankt, hat das volle Möhre auf das Segelboot geschüttet. Was ist denn das Flugzeug? Da hinten, ganz hinten ist das Segelboot. Der tankt, indem er das Wasser aus dem Meer aufnimmt. Der hat Wassereinlässe und er macht einen Touchdown, dann geht er wieder hoch. Der darf jetzt auf die Durchfahren. Der darf jetzt auf die Durchfahren. Jetzt nimmt er auf. Warum nimmt er Wasser auf? Guck mal mit zu, ne? Was will der denn löschen? Etwas, was brennt vielleicht. Meinst du, das ist ein Löschflugzeug? Ja. Warte mal. Das ist doch auch an Land. Ich kann das nicht genau erkennen. Aber du siehst deutlich, wenn er das Wasser ablässt. Warte mal. Er ist auf jeden Fall nicht über dem Boot jetzt. Ist Nee. Boot geflogen. Ich dachte, da gibt's nur ein Feuerwehr. Da, guck mal. Guck mal. Habt ihr das gesehen? Kann sein, dass der übt einfach. Der übt vielleicht einfach.
löscht er gleich. Pass mal auf. Zeig mal dem Julian. Sag mal dem Julian Bescheid. Komm mal raus.